Frau Eule, findest du mich nicht schön? Nein, sprach Frau Eule, rund müssen hübsche Augen sein. Ich setz dir Eulenaugen ein. Herr Frosch, nun bin ich aber fein. Jedoch der Frosch sprach wieder. Nein, reiß auf dein kleines dummes Maul. Sonst ist es mit dem Quaken voll. Herr Hase, seht wie schön ich bin. Doch gar nicht schön nach meinem Sinn. Wer kann mit solchen Ohren leben? Ich will dir neue Ohren geben. Herr Pudel, bin ich endlich recht? Gefällst mir leider herzlich schlecht. Wer wird mit solchen Löckchen gehen? Schwarze Zotteln würden dir besser stehen. Wie findest du mich, Herr Grunze Schwein? Der brummt. Du könntest schöner sein. Mein netter Rüssel fehlt dir ganz. Und gleichfalls mein lieblicher Ringelschwanz. Der Vater Storch, du sag doch schnell. Gefall ich euch? Oh nein, Gesell. Dir fehlen zwei stolze Beine. So rot und lang wie meine. Nun, sprach das Bübchen. Bin ich schön. Nun will ich mit Kindern spielen gehen. Doch wie die Kleinen den Burschen sehen. Da bleiben sie starr vor Staunen stehen. Und endlich schreien sie. Was ward aus dir? Geschwind, geschwind. Lauft fort von hier. Das ist ja kein Bübchen. Ein Ungeheuer. Lauft, lauft. Vielleicht speit's gar noch Feuer. Da wird die Sach bedenklich den Kleinen. Will wieder als altes Bübchen erscheinen. Da steht es, ihr Kinder nicht wahr? So ist's weit besser. Das ist doch klar.